Kapiert nicht, hä, wie entscheidest du mal, ob du gehst fahren mit dem Töff? Das zeigt dir doch recht genau, warum gehst du mit dem Töff? Aber für mich ist es ganz einfach. Für mich ist es nicht so, ja, ich schaue, ah, heute zeigt es Regen, ah, okay, es regnet den ganzen Tag, sondern es funktioniert anders. Es zeigt dir vielleicht zwar auf dem Wetterbericht Regentropfen an, aber jetzt siehst du, dass es regnet. Ich sehe nicht, dass es regnet, oder? Das heißt, jetzt am Morgen, wenn ich losfahre, jetzt komme ich schon mal im Trockenen heim. Im Trockenen ins Geschäft. Das ist schon mal super. Und dann vielleicht vom Heimweg regnet es vielleicht. Oder? Aber ich habe jetzt auf dem Wetterradar geschaut, in der Zeit, wo ich losfahre, stand das, wo ich heim losmache. Ich habe es wirklich in dieser Zeit, also mal wirklich schon, aber nicht dort, wo ich durchfahre. Und wenn ich heimgehe, soll es eigentlich auch gut sein. Das soll ich auch keinen Regen anzeigen. Ja, das ist immer ein bisschen mein Ding, warum, wie mache ich das ganz genau.